Rebel Angel, Hüterlieder Hallo, Klein-Joni. Schau dir mal meine Rennstrecke an. Ist die nicht superklasse? Pass auf, kleiner Bruder, nicht so abrupt. Pass auf, kleiner Bruder, sonst geht's kaputt. Ich weiß, das macht dir richtig viel Spaß. Aber das Auto geht dir zu viel Gas. Oh nein! Schau her, kleiner Bruder, ich zeige dir, vorsichtig zu spielen hier mit mir. Wenn wir dieses Spiel spielen, müssen wir ganz vorsichtig auf die Knöpfe drücken. Siehst du, Klein-Joni? So macht es auch mehr Spaß. Hier, dieser Controller ist für dich. Fertig! Pass auf, kleiner Bruder, die Puppe gehört mir. Pass auf, kleiner Bruder, seh vorsichtig mit ihr. Tauch sie, bitte nicht ins Wasser ein. Sei vorsichtig, sonst fällt sie noch hinein. Oh nein! Schau her, kleiner Bruder, ich zeige dir, rücksichtsvoll zu spielen hier mit mir. So schaltet man sie ab und dann legt man sie aufs Wasser. Vorsichtig! Und Landung! Pass auf, kleiner Bruder, mit dem Flugzeug. Pass auf, kleiner Bruder, mach's nicht kaputt. Brüder, schau her, kleiner Bruder, ich zeige dir, vorsichtig zu spielen hier mit mir. Schau mal, Klein-Joni, wenn du hier drauf drückst, fliegt das Flugzeug nach oben. Aber du musst es im Auge behalten. Versuch du's mal. Das machst du prima, Klein-Joni! La, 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 la. Pass auf, kleiner Bruder, ich bin nicht so mild. Pass auf, kleiner Bruder, ich hab's mal drauf gebaut. Ich weiß, du willst, dass das Pferd hier rüberspringt. Doch wenn du so grub spielst, geht es nur kaputt. Nein! Schau her, kleiner Bruder, ich zeige dir, rücksichtsvoll zu spielen hier mit mir. Wir können das Schloss wieder zusammen aufbauen. Dieses Teil kommt hier hinten und das dort. Und dann sind wir auch schon fertig. Spiel vorsichtig, dann macht's auch Spaß. Hallo, Jan. Wow! Pass auf, kleiner Bruder, mit dem Roboter. Pass auf, kleiner Bruder, mit deinem Betränk. Bruder, bitte spiel dich so mit. Er geht sonst kaputt und das will ich nicht. Nein, schau her, kleiner Bruder, ich zeige dir. Vorsichtig zu spielen hier mit mir. Der Roboter ist super cool, aber du musst vorsichtig damit umgehen, Klein-Juni. Jetzt bist du dran. Hallo, Klein-Juni. Siehst du, kleiner Bruder, du hast gelernt, denn du achten zu spielen. Das macht Spaß. Das macht Spaß. Juhu! Hui! Auf Wiedersehen! Jetzt kannst du deine Geschenke öffnen. Was ist in der Box? Der Box, der Box, der Box, Box, Box. Es ist groß. Der Box, der Box, Box, Box. Sie ist lang. Der Box, der Box, Box, Box. So schön eingepackt. Was ist wohl drin? Ein Schokoriegel. Was ist in der Box? Der Box, der Box, Box, Box. Es ist klein. Der Box, der Box, Box, Box. Es ist rund. Der Box, der Box, Box, Box. So schön eingepackt. Was ist wohl drin? Es ist ein Ball. Ja! Was ist in der Box? Der Box, der Box, Box, Box. Es ist klein. Der Box, der Box, Box, Box. Und quadratisch. Der Box, der Box, Box, Box. So schön eingepackt. Was ist wohl drin? Es ist ein Zauberwürfel. Was ist in der Box? Der Box, der Box, Box, Box. Es ist spitz. Der Box, der Box, Box, Box. Es ist ein Dreieck. Der Box, der Box, Box, Box. So schön eingepackt. Was ist wohl drin? Es ist ein Spielzeug. Mh, frische Brezeln. Wer möchte welche probieren? Wir! Heute probiere ich einfach mal was Neues. Was ist das bloß für ein Geschmack, den ich hier heute hab? Oh, nach Schmäh, die Brezel. Wie heißt der Geschmack? Warte, ich hab's gleich. Ein salziger Geschmack. Oh, Kinder. Schaut euch mal die tolle Limo-Maschine an. Yeah! Wow! Oh! Yeah! Mh! Heute probiere ich einfach mal was Neues. Was ist das bloß für ein Geschmack, den ich hier heute hab? Wonach schmeckt die Limo? Wie heißt der Geschmack? Warte, ich hab's gleich. Ein sehr sauberer Geschmack. Oh, Jan. Mama, was ist das? Hallo. Probieren Sie doch unsere köstlichen Meeresfrüchte. Heute probiere ich einfach mal was Neues. Was ist das bloß für ein Geschmack, den ich hier heute hab? Wonach schmeckt die Garnele? Wie heißt der Geschmack? Warte, ich hab's gleich. Ein fischiger Geschmack. Hey, hola, Amigos. Mh, Kakos. Lass uns mal probieren. Si, Amigos. Bitteschön. Heute probiere ich einfach mal was Neues. Was ist das bloß für ein Geschmack, den ich hier heute hab? Wonach schmeckt der Taco? Wie heißt der Geschmack? Warte, ich hab's gleich. Feurig, heiß und scharf. Papa, nimm das. Oh, Schatz, trink das. Mama, Papa, nimm das. Eiscreme. Heute probiere ich einfach mal was Neues. Was ist das bloß für ein Geschmack, den ich hier heute hab? Wonach schmeckt die Eiscreme? Wie heißt der Geschmack? Warte, ich sag's dir. Das ist genau mein Ding. Küstlich. Ja, das ist gut. Heute probiere ich einfach mal was Neues. Jeden Tag probiere ich einen neuen Geschmack. Oh, hey, warte. Mein Eis. Hey Kumpel, willst du heute mit Papa arbeiten? Ja, ich und Papa, Papa und ich. Wir sind ein tolles Team. Papa macht einfach alles heil. Und heute helf ich ihm dabei. Die Räder drehen sich rundherum. Wir haben einen Platten, was können wir tun? Ein Radwechsel ist ganz leicht schon passiert. Die Räder sind wieder repariert. Das haben wir toll gemacht. Ja, was haben wir gemacht. Na, was haben wir denn hier? Papa? Ich und Papa, Papa und ich. Wir sind ein tolles Team. Papa macht einfach alles heil. Und heute helf ich ihm dabei. Der Motor vom Auto macht drum drum. Ist was kaputt, dann suchen wir den Grund. Schrauben drehen ist nicht schwer. Schon passiert. Der Motor ist jetzt repariert. Ganz genau. Das macht Spaß. Lass uns mal die Scheibenwischer überprüfen. Hä? Oh, das sieht leer aus. Lass uns das reparieren. Ich und Papa, Papa und ich. Wir sind ein tolles Team. Papa macht einfach alles heil. Und heute helf ich ihm dabei. Scheibenwischer wischen auf und ab. Und brauchen Wischerflüssigkeit. Sand erfüllen ist nicht schwer. Scheibenwischer. Oh, das ist ja schon passiert. Und heute helf ich ihm dabei. Ich und Papa, Papa und ich. Oh, warte. Papa, guck mal. Alles heil! Und heute helf ich ihm dabei. Lichter leuchten und blinken hell. Doch manchmal leuchten sie nicht mehr. Dann wechseln wir die Birne aus. Schon passiert die Lichter. Ich darf, sind jetzt repariert. Ich und Papa, Papa und ich, wir sind ein tolles Team. Papa macht einfach alles heil. Und heute helf ich ihm dabei. Ach, ich bin so müde. Mama, mach dir keine Sorgen. Warum rust du dich nicht aus? Und wir kümmern uns um Klein-Juni. Seid willkommen, wir stellen euch vor. Panas und Jan, Handpuppenspiel. Mit dem Fuchs und dem Krokodil. Der eine weist den anderen ins Ohr. Oh nein! Komm, lass uns etwas anderes versuchen. Joni, leint ja so viele Spielsachen. Was möchtest du denn gerne machen? Kuscheln mit dem Lama, das macht Spaß. So machen Jan und Hanna das. Oh, Ili, das stinkt. Ich glaube, er braucht eine frische Windel. Klein Joni, deine Windel ist voll. Seid zum Wechseln, wir machen das toll. So, jetzt bist du wieder sauber und rein. Jetzt ist alles wieder fein. Ich glaube, wir müssen uns etwas anderes einfallen lassen. Hey, kleiner Bruder, ich bleib bei dir. Langweil dich nicht, komm, wir spielen das hier. Ich kitzel dich am Bauch, bis du lachen musst. Na, was sagst du, hast du dazu Lust? Ich glaube, er hat Hunger. Hey, kleiner Bruder, willst du was essen? Was richtig Leckeres dürfen wir nicht vergessen. Apfel, Birne, Beeren, das Mengal ist so toll. Gleich ist ein Bäuchlein wieder voll. Ich glaube, ihm ist kalt. Hey, klein Joni, komm, wir wärmen dich auf. Mit Kusch, Liegen, Kleidern und einer Mütze drauf. Noch eine Jackeschal und Handschuh dazu. Wir wickeln dich ein, dann ist dir warm im Nu. Oh nein, das hat auch nicht geklappt. Jetzt ist ihm wohl zu heiß. Kleiner Bruder, ist es dir nur zu heiß. Weg damit die Kleidern und denke an Eis. Jetzt geht's dir wieder besser, verlier nicht den Mut. Dein T-Shirt und die Shorts stehen dir richtig gut. Buch, Buch. Super Idee, Klein Joni, wir lesen ein Buch. Klein Joni, ich lese dir ein Buch vor dem Nu. Bevor du es weißt, mach du die Augen zu. Kuschel dich ins Bettchen, das Licht ist schon aus. Und wir beide, wir schleichen uns ganz langsam raus. Hey Kinder, das war toll. Ich fühl mich jetzt schon viel besser. Wer will in den Park? Ich auch. Mein großer Bruder, du bist echt toll. Wie machst du das nur? Ich möcht' auch so sein wie du. Hilfst du mir dabei? Denn zu zweit, da geht es. Ganz kinderleicht, genau. Bruder, du bist der Beste. Denn du bist cool. Bruder, du bist der Beste. Ich will so sein wie du. Mein großer Bruder, du bist echt toll. Wie machst du das nur? Ich möcht' auch so sein wie du. Ich möcht' auch so sein wie du. Wie bist du mir dabei? Denn zu zweit, da geht es. Ganz kinderleicht, genau. Bruder, du bist der Beste. Denn du bist cool. Bruder, du bist der Beste. Ich will so sein wie du. Schau' mal, Junilein. Mein großer Bruder, du bist echt toll. Wie machst du das nur? Ich möcht' auch so sein wie du. Hilfst du mir dabei? Denn zu zweit, da geht es. Ganz kinderleicht, genau. Bruder, du bist der Beste. Denn du bist cool. Bruder, du bist der Beste. Ich will so sein wie du. Bruder, du bist der Beste. Denn du bist cool. Bruder, du bist der Beste. Jan, ich hab' dich lieb. Oh, schaut! Seht mal, was ich habe. Das ist ein Jojo. Ich auch, ich auch. Versuch es auch einmal. Gib nicht auf, nein, nein. Übe viel, probier's nochmal. Willst du darin gut sein? Nein, das ist viel zu schwierig. Und macht keinen Spaß. Ich kann nicht mit euch spielen, weil ich es nicht schaff. Versuch es auch einmal. Gib nicht auf, nein, nein. Übst du viel, dann geht's ganz leicht. Das schaffst du, Junilein. Oh, schaut, ja, jetzt klappt es. Und es macht Spaß. Ich kann mit euch spielen, denn... Jetzt kann ich's auch. Juhu! Oh, Luftballons! Ja, schaut her! Ich auch! Versuch es auch einmal. Gib nicht auf, nein, nein. Übe viel, probier's nochmal. Willst du darin gut sein? Nein, das ist viel zu schwierig und macht keinen Spaß. Ich kann nicht mit euch spielen, weil ich es nicht schaff. Versuch es auch einmal. Gib nicht auf, nein, nein. Übst du viel, dann geht's ganz leicht. Das schaffst du, Junilein. Oh, schaut, ja, jetzt klappt es. Und es macht Spaß. Ich kann mit euch spielen, denn... Jetzt kann ich's auch. Okay, bereit? Augen auf! Boah! Versuch es auch einmal. Gib nicht auf, nein, nein. Übe viel, probier's nochmal. Willst du darin gut sein? Nein, das ist viel zu schwierig und macht keinen Spaß. Ich kann nicht mit euch spielen, weil... Ich es nicht schaff. Komm, Fahr! Ja, such's nochmal. Gib nicht auf, nein, nein. Übst du viel, dann geht's ganz leicht. Das schaffst du, Junilein. Oh, schau. Ja, jetzt klappt es. Und es macht Spaß. Ich kann mit euch spielen, denn... Jetzt kann ich's auch. Willst du mein neues Haustier sehen? Ja! Schau, was ich für ein Haustier hab. Das Kurze, das du je gesehen hast. Schau gut hin, es ist dicht weg. Es hat sich nur versteckt. Die Farben wechselt es immer fort. Passt sich an, an jeden Ort. Oh, Schreck, jetzt ist er weg. Hä? Wo ist er hin? Schau, was ich für ein Haustier hab. Das Kurze, das du je gesehen hast. Schau gut hin, es ist dicht weg. Es hat sich nur versteckt. Wenn er hungrig ist, huscht er umher. Er frisst Insekten und Kiefer. Schau zu, ist er nicht cool. Schau, was ich für ein Haustier hab. Das Kurze, das du je gesehen hast. Schau gut hin, es ist dicht weg. Es hat sich nur versteckt. Lass uns mit ihm bald spielen. Fang! Äh? Er klettert lieber. Schau! Schau, was ich für ein Haustier hab. Das Kurze, das du je gesehen hast. Schau gut hin, es ist dicht weg. Es hat sich nur versteckt. Er klettert. Er klettert so hoch, ganz schnell. Oft hab ich Angst, dass er fällt. Mann, oh Mann, was der so kann. Schau, was ich für ein Haustier hab. Das Kurze, das du je gesehen hast. Schau gut hin, es ist dicht weg. Es hat sich nur versteckt. Oh, er ist müde. Schau, was ich für ein Haustier hab. Das Kurze, das du je gesehen hast. Schau gut hin, es ist nicht weg. Es hat sich nur versteckt. Ist er müde, erschöpft und schlapp. Legt er sich auf seinen Ast. Sag gute Nacht. Oh, mein Haustier ist so cool. Ich kann das schon ganz allein. Ich brauch niemanden, der mir hilft dabei. Ich bin schon groß, ich schaff das schon. Ja, ich kann das ganz allein. Ja. Oh, Luftballon. Komm, mach mit, Juni. Ich helf dir. Ich kann das schon ganz allein. Ich brauch niemanden, der mir hilft dabei. Ich bin schon groß, ich schaff das schon. Ja, ich kann das ganz allein. Warum schaff ich das nicht allein? Ich probier so doll, das kann nicht sein. Ich bin schon groß, ich schaff das schon. Und ja, ich kann das ganz allein. Ich biete dir meine Hilfe an. Weil man nicht alles auf Anblieb kann. Komm, wir machen's zusammen. Ich, waschen, waschen. Du brauchst wohl Hilfe beim Hochklettern, Juni. Na komm, ich helf dir. Ich kann das schon ganz allein. Ich brauch niemanden, der mir hilft dabei. Ich bin schon groß, ich schaff das schon. Ja, ich kann das ganz allein. Ich biete dir meine Hilfe an. Weil man nicht alles auf Anblieb kann. Komm, wir machen's zusammen. Ich bin schon groß, ich schaff das schon. Ja, ich kann das ganz allein. Nein, schau, ich kann das ganz allein. Ich brauch niemanden, der mir hilft dabei. Ich bin schon groß, ich schaff das schon. Ja, ich kann das ganz allein. Oh, warte, so macht man das nicht? Nein, ich! Was hältst du davon, wenn wir das gemeinsam machen? Ich biete dir meine Hilfe an. Weil man nicht alles auf Anblieb kann. Komm, wir machen's zusammen. Oh, nein. Weiter backen. Na gut, aber dann musst du mich dir helfen lassen, Liebes. Siehst du? Oh, toll. Na, magst du deine Plätzchen? Vergiss nicht, mit etwas Hilfe werden schwere Dinge kinderleicht. Oh, ja. Der kleine Jan lag bettfertig und warm eingekuschelt in seinem warmen Bettchen. Als er plötzlich ein unheimliches Geräusch unter seinem Bett hörte. Was war das für ein Geräusch? Hm. Da ist was unter dem Bett. Hm. Das ist unheimlich. Ich fürchte mich sehr. Oder bild ich's mir etwa nur ein? Jan lag ganz mucksmäuschenstill und versuchte kein Laut von sich zu geben, als er erneut ein schreckliches Poltern unter seinem Bett zu hören war. Und da war ich schon wieder. Ich glaub, ich hab's viel gesehen. Das ist unheimlich. Ich grusel mich so. Ich schau nach. Ich muss tapfer sein. Bitte erschreck dich nicht. Möchte ich auch nur mit dir spielen. Oh, aber du bist ein Monster. Na und? Das heißt doch nicht, dass wir nicht spielen können. Willst du mit dem Ball spielen? Ich glaube, da drüben ist einer. Komm, wir werfen ihn uns zu. Ich weiß und fangen tust du. Das macht Spaß und ich fürchte mich nicht. Ball spielen mit dir ist voll okay. Oh, das war voll klasse. Können wir morgen Abend wieder spielen? Aber klar, jetzt ist schon spät. Wir sollten jetzt beide schlafen gehen. Hallo, Monster. Können wir wieder Ballwerfen spielen? Hallo. Wie wär's mit einem anderen Spiel heute Abend? Wie wär's mit Verstecken? Ja, bitte. Du kannst dich verstecken gehen. Ich zähle und dann suche ich dich. Du bist wieder hier. Noch bist du dort. Oh, schau, da bist du ja. Als Jan aus seinem Versteck herunterkletterte, bemerkte er nicht, dass das Monster sich langsam auflöste. Denn Jan hatte keine Angst mehr. Er konnte nun beruhigt tief und fest in seinem Bett einschlafen, da er wusste, dass er heute sehr mutig und tapfer gewesen war. Der Turnunterricht wird dir gefallen, Junilein. Ich klettere diese Schnurfen hoch, bis ganz oben hinauf. Auf dieser Seite rutsche ich hinab, die Turnhalle macht Spaß. Junilein, hab keine Angst, ich weiß, du kannst das auch. Trau dich auf die Rutsche drauf, wir helfen dir dabei. Wer möchte mit dem Ball spielen? Ich, ich, ich. Ich werfe und du fängst den Ball. Nicht schlimm, wenn er mal fällt. Pass auf, ich werf ihn zu. Ball spielt, das macht Spaß. Junilein, hab keine Angst, ich weiß, du kannst das auch. Hier, hau dich nun, wirf du den Ball. Wir helfen dir dabei. Kommt, lass uns über den Schwebebalken laufen, so wie ich. Wir laufen über den Schwebebalken. Wir haben es nicht bald. Jetzt bist du dran, es ist nicht schwer. Der Balken ist wirklich breit. Junilein, das machst du gut, ich weiß, das kannst du auch. Lauf über den Schwebebalken. Der Balken hält, bin dir dabei. Der Balken hält, bin dir dabei. Ich weiß, du kannst das auch. Hüpf einfach in die Regen rein. Wir sind so stolz auf dich. Seid ihr bereit für den Hindernislauf? Auf allen Vieren grabe ich und mache mich ganz klein. Durch den Ring hüpfe ich dann durch, der wird wohl erster sein. Junilein, das machst du gut, ich weiß, du kannst das auch. Und jetzt nur noch durch den Ring, du kannst schon prima springen. Ihr wart beide gleich schnell, das ist ein Unentschieden. Mami, ein Stern. Wer hat Lust aufs Spennerbad? Farben müschen, das macht so viel Spaß. Farben müschen, von jeder Farbe was. Farben müschen, das mag jedes Kind. Farben mischen, bis wir fertig sind. Aber ich habe kein Lila. Pass mal auf! Misch du rot und blau, gibt's Lila. Misch du blau und rot, gibt's Lila. Hast du mal kein Lila, dann misch dir. Toll, Lila! Farben mischen, das macht so viel Spaß. Farben mischen, von jeder Farbe was. Farben mischen, das mag jedes Kind. Farben mischen, bis wir fertig sind. Ich habe kein Grün. Dann lass es uns mischen. Misch du gelb und blau, gibt's grün. Misch du blau und gelb, gibt's grün. Hast du mal kein Grün, dann misch es dir. Grün! Farben mischen, das macht so viel Spaß. Farben mischen, von jeder Farbe was. Farben mischen, das mag jedes Kind. Farben mischen, bis wir fertig sind. Kein Orange! Kein Problem! Misch du rot und gelb, gibt's orange. Misch du gelb und rot, gibt's orange. Hast du kein Orange. Hast du kein Orange, dann misch es dir. Orange! Farben mischen, das macht so viel Spaß. Farben mischen, von jeder Farbe was. Farben mischen, das mag jedes Kind. Farben mischen, bis wir fertig sind. Farben mischen, Farben mischen, macht so viel Spaß. Schaut Kinder, wir sind fast da. Seid lieb zu Oma und Opa. Seht her, da ist er, Opas Bahnhof. Da sind sie. Kommt her und umarmt euren Opa. Opa! Mama! Hallo! Hallo Junilein, wie geht's dir, Süße? Tschüss! Tschüss, Nana! Tschüss, Papa! Was versteckt sich unterm Stroh? Unterm Stroh, unterm Stroh. Was versteckt sich unterm Stroh? Komm, finden wir's heraus! Hanna fand ein kleines Lamm, kleines Lamm, kleines Lamm. Hanna fand ein kleines Lamm, ein Freund für dich und mich. Oh, schau her, es ist so süß! Hm, es gehört nicht uns und ich hab es noch nie gesehen. Vielleicht hat es sich verlaufen. Oh, es ist noch ein Baby. Es vermisst sicher seine Mami sehr. Wir sollten nach ihr suchen. Ihr geht nach links und wir gehen nach rechts. Wir gehen nach links und suchen hier. Nach der Mama suchen wir. Wir gehen nach links und suchen hier. Nach der Mama scharf. Wir gehen nach rechts und suchen hier. Nach der Mama suchen wir. Wir gehen nach rechts und suchen hier. Nach der Mama scharf. Wir haben weder seine Mama noch sein Zuhause gefunden. Oh, ich habe eine Idee. Lass uns Plakate machen und sie überall aufhängen. Das ist eine tolle Idee, Jan. Ja, und vorerst kann es bei uns bleiben. Ihr könnt ihm einen Namen geben, wenn ihr wollt. Wolli! Dein Name ist Wolli! Kannst du stillstehen, kleines Lamm? Kleines Lamm, kleines Lamm. Kannst du stillstehen, kleines Lamm? Ich brauch ein Bild von dir. Ich mal dich als kleines Lamm, kleines Lamm, kleines Lamm. Schau, ihr liebes kleines Lamm, ein schönes Bild von dir. Die Plakate sind fertig. Super, dann lasst uns losgehen. Kommt, steigt alle ein. Der Traktor fährt uns in die Stadt, in die Stadt, in die Stadt. Der Traktor fährt uns in die Stadt, wir helfen unserem Lamm. Wir hängen die Plakate auf, überall kleben sie drauf. Hoffentlich sind's viele Leute, wir helfen unserem Lamm. Unser Wolli ist ein bisschen dreckig. Ich glaube, er braucht ein Bad. Das ist ganz einfach. Ich zeig dir, wie's geht. Drück einfach diesen Hebel herunter und schon kommt das Wasser raus. Willst du auch baden, Junilein? Wir baden, unser kleines Lamm. Baden ist das kleine Lamm. Klein Juni springt auf Menti rein. Kleine Lämpchen baden fein. Kleines Lamm, du machst uns was. Du machst uns was. Alles kleines Lamm, du machst uns was. Wir haben so viel Spaß. Lass uns zusammen draußen spielen, draußen spielen, draußen spielen. Wir wollen zu den Tieren gehen und grüßen sie ganz lieb. Kleines Lamm, benimm dich gut. Sei ganz lieb, nimm dich gut. Kleines Lamm, benimm dich gut, wo immer wir auch sind. Schau, da ist seine Mama. Ja. Hallo, ich habe euer Plakat gesehen und wusste sofort, dass es ein Lamm ist wegen tollem Bild. Da haben sie recht, Herr Schaffwirte. Oh, sie sind so hübsch. Jungs, kommt mal mit, ich habe eine Idee. Ich möchte schön sein, wunderschön sein, wie eine Märchenprinzessin. Ich zieh mich an, wie eine echte Prinzessin. Bitte, Jungs, helft mir dabei. Mit eurer Hilfe geht's ganz leicht. Komm heran, zieht mich an. Ich bin eine Prinzessin. Jetzt bin ich, ja, ich bin eine Prinzessin. Eine Märchenprinzessin. Hm, eine Prinzessin braucht auch feines Schuhwerk. Kommt mit! Ich möchte schön sein, wunderschön sein, wie eine Märchenprinzessin. Mit eblen Schülchen, wie eine echte Prinzessin. Bitte, Jungs, helft mir dabei. Mit eurer Hilfe geht's ganz leicht. Kommt heran, zieht mich an. Ich bin eine Prinzessin. Jetzt bin ich, ja, ich bin eine Prinzessin. Eine Märchenprinzessin. Ähm, Prinzessin sind auch schön geschminkt. Ich möchte schön sein, wunderschön sein, wie eine Märchenprinzessin. Ich schminke mich, wie eine feine Prinzessin. Bitte, Jungs, helft mir dabei. Mit eurer Hilfe geht's ganz leicht. Kommt heran, zieht mich an. Ich bin eine Prinzessin. Jetzt bin ich, ja, ich bin eine Prinzessin. Eine Märchenprinzessin. Ich brauch jetzt meine funkelnden Juwelen. Ich möchte schön sein, wunderschön sein, wie eine Märchenprinzessin. Ich trage schmuck wie eine feine Prinzessin. Bitte, Jungs, helft mir dabei. Mit eurer Hilfe geht's ganz leicht. Kommt heran, zieht mich an. Ich bin eine Prinzessin. Ja, ich bin, ja, ich bin, eine Prinzessin. Eine Märchenprinzessin. Oh, Schätzchen, was ist denn das hier alles? Komm, ich helf dir ja mit. Oh, Schätzchen, was ist denn das hier alles? Oh, Schätzchen, was ist denn das hier alles? Oh, Schätzchen, was ist denn das hier alles? Jetzt ist es viel besser. Das ist eine echte Prinzessin. Ja! Heran, zieht mich an. Ich bin eine Prinzessin. Jetzt bin ich, ja, ich bin eine Prinzessin. Eine Märchenprinzessin. Ja! Hehehehe! Tja! Oh nein, du siehst, was ich da seh. Läuft alle weg. Ein Hai, oh Schreck. Ich fürchte sehr, er schwimmt hierher. Läuft, läuft, läuft schnell weg. Streicher spielen ist echt gemein. Freunde legen wir niemals rein. Nein, wir glauben dir sonst nicht. Wenn du die Wahrheit sprichst. Das wird lustig werden. Ja! Oh nein, ich seh, da draußen was. Da kriecht eine Schlange im Gras. Oh nein, sie kommt schon auf uns zu. Oh nein, sie kommt schon auf uns. Schnell auf weg im Nu. Hahaha! Streicher spielen ist echt gemein. Freunde legen wir niemals rein. Sie glauben dir sonst nicht, wenn du die Wahrheit sprichst. Oh nein, ich hab etwas entdeckt, Abdrücke eines Bären im Dreck. Er kommt hierher, lauft alle weg, Sucht euch ein Versteck. Streicher spielen ist echt gemein, Freunde legen wir niemals rein. Wir glauben dir sonst nicht, wenn du die Wahrheit sprichst. Oh nein, ich hab etwas entdeckt, Im Becher hat sich ein Frosch versteckt. Er hat es auf mich abgesehen, Habt ihr das gesehen? Oh, diesmal war es echt was. Streicher spielen ist echt gemein, Freunde legen wir niemals rein. Wenn du ehrlich bist, Glauben wir dir gewiss. Bingo, sitz! Wo ist dein Pfötchen? Junilein, Junilein, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Junilein, Junilein, wo sind deine Öhrchen? Liebes Kind, Liebes Kind, Liebes Kind, Sag, was kannst du hören? Du hast deine Ohren gefunden! Kleiner Bingo, kleiner Bingo, Wo sind deine Ohren? Ja, Hühnchen, ja, Hühnchen, Das sind deine Ohren! Junilein, Junilein, Wo ist deine Nase? Stimmt genau, stimmt genau, Das ist deine Nase! Kleiner Bingo, kleiner Bingo, Wo ist deine Schnauze? Du hast ein süßes Schnäuzchen gefunden! Ja, Bingo, ja, Bingo, Das ist dein Schnäuzlein! Hühnchen, HAHAHA, HAHAHAHAHA HAHAHA Babylein, Babylein, Wo sind deine Zehn? An den Füßen, An den Füßen Da gehören sie hin Ein Zeh, zwei Zehn, drei, vier, fünf Zehn. Fünf kleine Zehn. Jonilein, Jonilein, lass uns die Zehen sehen. Hier sind fünf, da sind fünf, zusammen sind es zehn. Kleiner Bingo, kleiner Bingo, wo sind deine Zehen? Guter Hund, guter Hund, er kennt seine Zehen. Jonilein, Jonilein, wo ist dein Bauch? Kitzelig, kitzelig bist du am Bauch. Bingo's Bauch, Bingo's Bauch, wo bist du? Stimmt genau, da ist dein Bauch und hitzlich bist du auch. Jonilein, Jonilein, wo ist dein Mund? Leckere Kekse, leckere Kekse kommen in den Mund. Kleiner Bingo, kleiner Bingo, wo ist dein Mund? Mit dem Mund macht er Wauwau, denn er ist ein Hund. Jonilein, Jonilein, wo ist dein Kopf? Du hast recht, du hast recht, das ist dein Kopf. Jonilein, mit unseren Augen sehen wir. Ich zieh ein lustiges Gesicht, kannst du das auch? Jetzt kannst du Bingo dabei helfen, seinen Schwanz zu finden. Wer will es mal versuchen? Wasserbockenschlag, hurra! Die Babysitterin ist da, es wird ein Riesen-Spaß, hurra! Wir spielen, bis wir müde sind. Babysitterin, mach mit uns mit! Du kriegst mich nicht! Kinder, mach mit uns mit! Oh nein, mach nicht so einen Dreck! Bitte macht ihn wieder weg! Macht es mir doch nicht so schwer! Ich räum euch nur noch hinterher! Oh, Spielzeug, schaut mal! Kommt Kinder, lasst uns zusammen einen Sandburg bauen! Wir sind ja in der Saft, es wird ein Riesen-Spaß, hurra! Ich spiele ein bisschen, wie wir uns sind! Baby-Sitterin, mach mit uns mit! Du kriegst mich nicht! Oh, Leute, bitte hört auf, so ein Schlamassel! Oh nein, mach nicht so einen Dreck! Bitte mach ihn wieder weg! Spiel doch bitte mal auf meine Art! Dann haben wir auch zusammen Spaß! Oh, Hunger! Ja, lasst uns was essen! Das ist die Baby-Sitterin, das ist da! Das ist ein Riesen-Spaß, hurra! Wir spielen, bis wir müde sind! Baby-Sitterin, mach mit uns mit! Oh nein, macht nicht so einen Dreck! Bitte räumt ihn wieder weg! Mit dem Essen spielt man doch nicht! Bitte habt doch etwas Rücksicht! Baby-Sitterin, das ist ein Riesen-Spaß, hurra! Wir spielen, bis wir müde sind! Baby-Sitterin, das ist ein Riesen-Spaß! Baby-Sitterin, mach mit uns mit! Oh nein, schaut! Baby-Sitterin, traurig! Oh nein, was für ein Schlamassel! Räumen wir zusammen auf! Sieht alles bald sauber aus! Uns geht's besser, sind bierfreundlich! Zusammen machen wir es ordentlich! Baby-Sitterin, es tut uns leid! Oh, wie süß! Die Baby-Sitterin ist da! Wir spielen jetzt auf deine Art! Danach wird auch aufgeräumt! Wir räumen auf! Dann macht's mehr Spaß! Yeah, cool! Das kommt hier hin! Ich bin gespannt! Soll der Vulkan aufbrechen, ihr Dinos? Ja! Vorsicht, Lava! Heiße Lava! Pass gut auf! Und tritt nicht drauf! Heiße Lava! Aus dem Boden tritt nicht drauf! Der See berührt, ist raus! Oh, schau mal! Mach mit, das ist ein tolles Spiel, sagt wer! Mach mit! Es geht ganz leicht, ganz kinderleicht, mit etwas Geschick! Der Vulkan bricht aus! Vorsicht, Lava! Heiße Lava! Pass gut auf! Und tritt nicht drauf! Heiße Lava! Auf dem Boden tritt nicht drauf! Wer sie berührt, ist raus! Hm, das über Lava! Hm, ich weiß! Berühre bloß den Boden nicht! Bleib auf dem Weg! Es geht ganz leicht, ganz kinderleicht! Bleib auf dem Steg! Der Vulkan bricht aus! Vorsicht, Lava! Heiße Lava! Heiße Lava! Pass gut auf! Und tritt nicht drauf! Heiße Lava! Auf dem Boden tritt nicht drauf! Wer sie berührt, ist raus! Wer sie berührt, ist raus! Wie wäre es mit ein paar Hindernissen, um es spannender zu machen? Jeder darf mit uns mitspielen! Schaut, wer dort steht! Hallo, neue Freund! Lauf über den Steg! Komm, spiel mit uns mit! Vorsicht, Lava! Heiße Lava! Heiße Lava! Pass gut auf! Und tritt nicht drauf! Heiße Lava! Auf dem Boden tritt nicht drauf! Wer sie berührt, ist raus! Du hast den Lava-Strom überquert! Danke! Dankeschön! Jetzt kennen wir den Übergang, es ist nicht schwer! Komm, mein Freund, ich zeig dir den Weg übers Lava-Meer! Gleich habt ihr's geschafft! Vorsicht, Lava! Heiße Lava! Pass gut auf! Und tritt nicht drauf! Heiße Lava! Auf dem Boden tritt nicht drauf! Wer sie berührt, ist raus! Youhou!